Gestationsdiabetes. Als Schwangerschaftsdiabetes bezeichnet man jene Form der Zuckerkrankheit, die während der Schwangerschaft entsteht und danach wieder verschwindet. Erhöhtes Risiko dafür tragen Übergewichtige und Frauen mit genetischer Vorbelastung. Schwangerschaftsdiabetes-Experten sprechen von Gestationsdiabetes. Diesen kann jede Frau entwickeln. Doch mittlerweile sind einige Risikofaktoren nachgewiesen, die in engem Zusammenhang mit der Entstehung der Erkrankung stehen. So etwa sind Übergewicht, familiäre Belastung, starke Gewichtszunahme während der Schwangerschaft oder Hypertonie, also Bluthochdruck, die häufigsten Risikofaktoren. Meistens ist ein Warnzeichen, dass die Mutter schon am Beginn der Schwangerschaft oder im Laufe der Schwangerschaft ein extremes Übergewicht zeigt. Mit der Erkrankung stellt sich ein gängiges Problem. Schwangere Frauen, die an Gestationsdiabetes leiden, haben meist keine Beschwerden. Dennoch birgt diese Diagnose das Risiko, nach der Schwangerschaft an Diabetes mellitus Typ 2 zu erkranken. Für ungeborene Föten besteht das Risiko für Fehlbildungen, wenn Mütter während der Schwangerschaft nicht behandelt werden. Alle diese Frauen, die bei dieser Reihenuntersuchung als Gestationsdiabetikerinnen erkannt werden, denen wird eine Beratung empfohlen und sie kann selbst durch eine entsprechende Kalorienreduktion beim Essen, regelmäßige körperliche Bewegung primär dem einmal entgegensteuern. Mit Hilfe von Zuckerbelastungstests, sogenannten oralen Glukosetoleranztests, kann die Krankheit erkannt werden. Dabei gibt der Blutzuckerwert Aufschluss darüber, ob ein Gestationsdiabetes vorliegt oder nicht. Im Falle einer positiven Diagnose muss die werdende Mutter einen Diätplan einhalten und lernt, wie sie ihren Blutzucker selbst messen und kontrollieren kann. In hartnäckigen Fällen ist eine vorübergehende Insulintherapie sinnvoll. Auch moderate Bewegung unterstützt die Therapie. Üblicherweise verschwindet die Erkrankung nach der Schwangerschaft. Ist eine weitere Schwangerschaft geplant, sollte davor aber regelmäßig ein Glukosetoleranztest durchgeführt werden.